Batay tok awton. Ist er nicht süß, ha? Au! Ja, wir müssen uns das Leben ein bissel erleichtern. Auch nur ein bissel. Da, Heinzi. Warte, wir müssen da einer. Wir werden einmal die auf die Seite legen und werden einmal die Magnum mitnehmen. Aha. Ah, Merkava ist geil. Da hängt der Russki auch am Seil. Entschuldigung, das wollte ich nicht. Das ist alles natürlich nur ein Witz, gell? Ich mein, bitte nicht ernst nehmen. Boah, ist die Waffen geil. Wenn ich treffen tät. Naja. Atakuyo. Ah, so geht das. Ich find's halt nur schad, dass unser Hauptcharakter nicht laufen kann. Wow. Was willst denn, Hansch? Ja, wart, wir reden. Wart, ich geh mal da hinten rein. Vielleicht find ich irgendwas, was uns nützlich ist. Wahrscheinlich nicht. Wie immer halt. Nö. Ach Gott, ich hatte ihn gewarnt. Hä? Scheiße. Sehr gut. Was ist da hinten jetzt alles? Nix. Gut, mehr wie ich geglaubt hab. Sehr geil. Gehen wir da hinten obi. Hinten obi, auffi, ummi. Oh Gott, das Stahlwerk. Ich glaub, das wären locker drei Teile, weil einen großen Part haben wir noch vor uns und der ist scheiße. Das kann ich jetzt schon verraten. Hier 2-1, habe kein freies Schussfeld. Ich wiederhole, habe kein freies Schussfeld. Ich kann Ihnen keinen freien Schuss geben. Over. Ich werd das schon irgendwie deichseln, wenn ich so klein geh. Ja. Was nu? Was nu? Ja, da friss einmal. Fresst's. Wir haben ja noch genug. Au! Au! Ihr wisst aber eh, wir sitzen auf einer riesigen Bombe, das sag ich euch noch eins. Wir schwadronieren da grad auf einer riesigen Bombe umetum. So. Habe Habe wieder Kontakt, bleibe auf Empfang. Ja, das freut mich, dass du auf Empfang bleibst. Kontakt rechte Seite. Wow. Verliere Sichtkontakt. Ja, ich weiß. Wie kann sie es wagen? Es liegt ja alles im Argen. Uah! Das ist doch allerhand, da fallen sie gleich von der Wand. Hey! Vollidiot. Was? Ach so. Also, solang's nur das is. Sehr geil. Und das hab ich gemeint in der ersten Episode. Die Level werden länger und ein bissel weitläufiger. Und die Gegnerzahl nimmt zu. Juhu. Nun lasset mich doch klagen, mein Ehrleid klagen. Ah! So. Sich die bisschen zerstörbare Umgebung zunutze machen. Hoppala. Ah, das war sie, danke, Madame. Ich werde mich bei Ihnen mit einem Leckerli bedanken. Oh. Magnum. Na gut, 12 Schuss is net alles und net viel. Aber für unsere Zwecke sollte sie reichen. Genau, deswegen. So, und jetzt kann ich euch gleich sagen, warum wir auf einer riesigen Bombe sitzen. Ich wollte es nur mal erwähnen. Genau. Na. Brauchen wir einen Raketenwerfer noch? Warte mal, wo kann man den denn noch ausballern? Gibt's da noch irgendwo was? Nö. Oh. Magnum oder Raketenwerfer? Ist natürlich jetzt eine schwierige Frage. Überleg grad, brauchen wir im... Weißt was, wir werden anstatt der Magnum, sie ist zwar gut und alles, aber wir werden für das Stahlwerk jetzt den Raketenwerfer mitnehmen. So, mit den Granaten müssen wir jetzt eher ein bissel sparen. Genau. Oh. Neuer Michael Bay Actionfilm. Okay, das kennen wir eh schon alles. Hier 2-1. Ziel verkabeln. Wir sind spät dran. Sprengen Sie die Ausrüstung und verschwinden Sie da. Out. Ah! Na komm, lad noch, Depperter. Danke. Oh Gott, is Stahlwerk, ich weiß schon. Oh. Zwei Raketen, die müssen wir uns sparen. Wir probieren einmal die P90. Oh ja, die geht schneller. Passt. Ist gekauft, gehört zu mir. So. Darum säuft er gleich ein Bier. Ja, super, jetzt hätten wir Muni für die Magnum. Toll, wurscht. Wir kommen eh nimmer zurück. Da muss uns jetzt halt die P90 ein bissel helfen. Dieser Schuss, der saß. Schön. Granaten hammer sechs Stück. Wir brauchen sie dann eh noch. Wir brauchen's noch dringend. Die Granaten, die san wichtig. Weil do hat das Spiel nämlich e kleine Überraschung für uns parat. Okay. Ah, siehst. Wieder irgendwelche Baupläne. Auch schön. Machen wir's einmal so. Hey. Immer von der Seiten, du Watzlaff, du Schiecher. Da, friss. Drei von vier. Oh, da is die vierte. Aber ich will keine Granaten jetzt net verhuren. Das werden wir. So. Sehr gut. Alu 2-1, habe Sichtkontakt, 12 Uhr. Der immer mit einem Atakuyo. Achso, sie waren eh schon hin. Toll. Wow, aber springen kann er. Oder oberfallen zumindest. Naja, wenn der Rest nicht geht, dann dir ein Windlein durch den After weht. Was is da? Nix. Okay. Oh. Hä? Da waren wir ja schon. Oh. Oh, genau, da hinten ist das Stahlwerk, genau. Ah, Granaten, die brauchen wir dringendst. Ah ja, die P90 ist nicht so schlecht. Du warst zu langsam, mein Sohn, darum bist du jetzt tot. Oh Gott. Das Stahlwerk. Ich hab noch 3, kümmern Sie sich um die Schalttafeln. Ich hab noch sehr düstere Erinnerungen dran. Ich glaub, die Trümmer hat er gemeint, da. Nö, die waren's nicht. Schade. Gut, wir haben ja noch, da liegen ja noch genug Granaten umetum. Ja, Medikit ist cool. Hoppala. Zurück, zurück, zurück. Rückzug. Rückzug. Au. Au. Da. Da. Ich hab keine Granaten mehr. Scheiße. Hä? Boah, alle drei Medikits verbraucht. Gott, nicht gut. Nicht an der Stelle. Oh. Okay. Okay. Wir spazieren mal da auf die Plattform da. Und dann sehen wir weiter, wie wir da weiter verfahren am g'schicktesten. Dabei is aber so a Stahlwerk als Kampfgebiet irre geil. Können wir brauchen. Danke. Du Anus. Danke. Boah, die können uns einstecken, alle miteinander in dem Spiel, das is gigantisch. Okay, Projekt Suterring, passt da. Ich muss mir nur a bissel den Rücken freihalten. Da oben is noch was, schau. Au! Danke, Spiel. Du Arsch. Au! So. Okay. Wir haben da hinten irgendwo ein Medikit. Da hinten, das nehmen wir gleich mit. Wir rüsten uns jetzt einmal ein bissel aus. Ich mein, Ausrüsten is in dem Spiel immer relativ gesehen, gell? Alter. Das is bis jetzt die längste Ausgabe. Gut, aber die werden ein bissel länger. Und ich glaub, bei dem derzeitigen Tempo, was wir da jetzt spielen, wird die letzte Episode dreiteilig werden. Ja. Jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, welche Schalttafeln? Ich glaub, die da. Gut. Und die letzten zwei könnten wir eigentlich rein theoretisch Ja. Gleich knallt's, bleibt auf Empfang. Oh je. Alle Einheiten, Deckung! Gut. Okay. Und das war die Verstärkung? Naja, warum auch nicht? Vier Granaten und sie haben aufgegeben. Ach, ist das schön. Ja, ich sehe das positiv, hey, je weniger, dass ich tun muss. Ich bin ja mit meinem Alter, bin ich ja immer ein faulerer Sack. Dir sag ich's. So. Normalerweise müsste es jetzt da, genau. Sehr gut, 146 Gegner, sehr fein. Wir san jetzt da durchs Stahlwerk durch. Und in der nächsten Episode geht's in die Anstalt. Macht's euch da auf was gefasst. Bis zum nächsten Mal. Baba.